Manchmal noch empfinde ich von Rilke, manchmal noch empfinde ich völlig jenen Kinderjubel, ihn, da ein Laufen von den Hügellehnen schon wie Neigung schien, da Geliebtsein noch nicht band und müte und beim Nachtlichtschein sich das aufschloss wie die blaue Blüte von dem blauen Lein und da Lieben noch ein blindes Breiten halber Arme war, nie so ganz um einen, um den zweiten, offen, arm und klar.